Basti hat wohl wieder mal einen neuen Freund gefunden. Überall, wo wir hinkommen. Sag, Tenuk, gibt's hier im Wald viele gute Pflanzen zu fressen? Oh, die besten. Früchte, Beeren, Blätter, jede Menge. Wie ist das mit Käfern? Kann ich dir nicht sagen. Tapire fressen keine Käfer. Eigentlich Allgemeinwissen. Ihr wisst nicht, was ihr verpasst. Seid ihr länger in der Gegend? Ich würde euch gern meinen Freunden vorstellen. Hey, Jungs, begrüßt meinen neuen Freund Basti. Hallo, Basti. Mann, sind die alle freundlich hier? Ja, und ihr könnt hier gerne so lange bleiben, wie ihr wollt. Ja, also wir sind nur auf der Durchreise. Stimmt's, Kion? Stimmt. Na gut, aber wenn ihr irgendwas braucht, solange ihr hier seid, gebt mir Bescheid. Und ich meine, egal was. Ach, wir brauchen immer Tulisa. Tulisa? Ich nehme alles zurück. Verschwindet. Lasst mich in Frieden. Habe ich was Falsches gesagt? Meine Güte, was ist denn los? Was habt ihr Tenuk getan? Nichts. Wir wollten ihn nicht erschrecken. Ehrlich. Ja, er hat wohl was gegen Tulisa. Tulisa? Seltsam. Was ist denn hier los? Ja, komisch. Alle laufen vor Makini weg, wenn sie Tulisa sagt. Ah, Tulisa! Ich glaube nicht, dass es an Makini liegt. Basti hat recht. Es hat was mit Tulisa zu tun. Tulisa? Vielleicht haben sie Angst vor Tulisa. Angst vor einer Blume? Sie haben eindeutig vor irgendwas Angst. Oh, das muss ich Mama sagen. Hey, pass auf, wo du hinläufst. Lass mich vorbei. Ich muss mit Mama reden. Oh, Mama, Mama, Mama! Ja, Kleiner? Was ist denn? Hier im Wald sind ein paar fremde Tiere und sie reden von Tulisa. Tulisa, sagst du? Die wunderbarste, schönste, köstlichste Blume, die es gibt? Haben diese Fremden welche oder wollen sie welche haben? Ich weiß es nicht, Mama. Also, wenn sie welche haben wollen, kriegen sie keine. Und wenn sie welche haben, krieg ich sie. Und wir alle wissen, warum, nicht wahr? Denn die Tulisa gehört mir. Ja, Mama. Ihr seid so brave Jungs. Danke, Mama. Und ihr wisst alle, was sich gehört. Ganz genau. Du bist die Chefin. Ja, Mama ist die Chefin. Und niemand wagt sich an mich oder meine Tulisa.